Vor langer, langer Zeit gab es in einem Wald ein verstecktes Dörfchen, in dem winzige Geschöpfe lebten. Die Schlümpfe. Sie waren herzensgut, fröhlich und freundlich. Aber es gab da noch Gargamel, den bösen Zauberer. Ein übler Bursche. Ah, ich hasse Schlümpfe! Oh, ich schnappe dich. Ich werde euch alle schnappen. Und wenn es das Letzte ist, was ich in meinem Leben tue. Ich schnappe euch doch noch. Eines Tages finde ich euer Dorf und dann könnt ihr was erleben. Das Dörfchen gibt's immer noch. Und wenn ihr genau hinhört, könnt ihr Gargamels Wutgeschrei hören. Und wenn ihr lieb seid, dann könnt ihr vielleicht sogar ein paar Schlümpfe sehen. Du meine Güte! Das ist ja furchtbar! Das ist eine Katastrophe! Das hat man davon, wenn man aus einem fauligen Baumstumm einen Zauberstab macht! Achtung! Aufgepasst, Schlümpfe! Unsere alljährliche Ernte wird gleich beginnen! Holt euch euer Schlumpfbeertörtchen ab! Gleich gibt's nämlich keine mehr. Zumindest nicht, bis wir wieder frische Schlumpfbeeren haben. Oh, diese ja. Diesen Winter haben wir keine Sorgen. Die Felder sind voll und die Früchte sind reif zum Pflücken. Huch, du lieber Schlumpf, was ist denn das für ein komischer Nebel? Mein Spinat ist eingegangen. Und auf diesen Melon ist Mehltau. Und deine Steckrüben sind verfault. Oh, der Mais sieht eigentlich ganz schlumpfig aus. Das ganze schöne Schlumpfbeerenfeld ist ja vollkommen zerschlumpft. Papa Schlumpf, wir kommen niemals durch den Winter. Wir verhungern. Kein Grund zur Panik, Schlaubi. Unsere Feldfrüchte sind zwar vernichtet, aber im Wald gibt es sicher noch wilde Schlumpfbeeren. Das ist ja furchtbar. Dürfen wir jetzt in Panik geraten? Dieser seltsame Nebel hat alles Essbare im Wald vernichtet. Wir sollten das sofort Mutter Natur erzählen. Ich weiß es schon, Papa Schlumpf. Das hier ist aus Versehen passiert mit einem schlechten Zauberstab. Aber es wird doch alles wieder wachsen, oder nicht, Mutter Natur? Aber natürlich. Oh, Schlumpf sei Dank. Im Frühjahr. Oh. Oh. Wir werden verhungern. Wir werden alle verhungern. Ich kann es nicht glauben. Ich werde in der Blüte meiner Jugend sterben. Ach du lieber Schlumpf, die Tiere, sie haben ja auch Hunger. Oh, diese armen Kinderchen. Diesmal habe ich euch aber wirklich im Stich gelassen. Schon gut, dann müssen wir eben mit dem auskommen, was wir haben. Wir versuchen, bis zum Frühjahr durchzuhalten. Ja, aber Schlumpf. Genau. Okay, ihr Schlümpfe, kommt zum Essen. Es ist aufgetragen. Das nennst du Abendessen? Mir ist echt übrig, Schlaubi. Ich bring Torti das Abendessen. Wahrscheinlich ist er zu schwach, um rauszukommen. Diese Törtchen sind ab so schlumpfig das Größte. Torti! Torti! Ups! Komm doch ruhig rein, Schlumpfine! Torti, ich hab dir was zu essen gebracht. Du hast doch sicher Hunger. Ah, Torti-Schlumpf, ich schäme mich für dich. Du hast also für dich geheime Vorräte angelegt, Torti-Schlumpf, während die anderen gehungert haben? Oh ja, Papa-Schlumpf. Oh, Torti, nein, wie kann man nur so gefräßig sein? Das ist halt so bei mir, Schlumpfine. Ah. Hier, den könnt ihr euch teilen. Ich hab schon welche in Hülle und Fülle gehabt. Fülle? Fülle! Ja, das ist es, Torti, das Land der Fülle! Das Land Richtig. Der Fülle? Oh Mann, Gag, ich hab so einen Hunger, ich könnte sogar Schlümpfe essen! Ja, Schlümpfe, auf dem Weg, du überfüttertes Katzenvieh. Ich muss meine Kräfte zusammenhalten. Ich muss nämlich gleich diese kleinen blauen Butterbällchen suchen. Als ich noch ein kleiner Schlumpfling war, hat man mir die Geschichte vom Land der Fülle hinter den versteckten Hügeln erzählt. Dort gibt es ein Zauberhorn, das alle Menschen, die dort leben, mit Essen versorgt. Was?
Das gibt's doch gar nicht. Aha, es geht aufwärts, Azrael. Haha, ich denke, wir werden einen köstlichen Wetterwechsel kriegen. Da sind sie, die versteckten Hügel. Schlumpf, hurra! Oh, Papa Schlumpf, es ist ja so grün. Ja, das muss es sein. Das Land der Fülle. Gagi, das bringt mich noch um. Ruhe! Wenn es dieser komische Vogel über die Hügel geschafft hat, schaffst du das auch, Rotznase. Ich habe noch nie so viel zu essen gesehen. Ob es wohl so gut schmeckt, wie es aussieht? Dorothy, nimm dich zusammen. Oh, was war das? Äpfel! Das Zauberhorn der Fülle gewährt Äpfel! Mein lieber Schlumpf, so eine kurze Wachstumsperiode habe ich noch nie gesehen. Das ist in der Tat erstaunlich. Das muss das Füllhorn sein. Salat! Das Zauberhorn der Fülle gewährt... Entschuldigung. Wer seid ihr? Wir sind die Schlümpfe und wir brauchen Ihre Hilfe. Wir würden uns gern Ihr Zauberhorn ausleihen, für uns und unsere Tiere. In unserem Wald herrscht nämlich große Hungersnot. Hast du gerade Wald gesagt? Seid ihr von der Außenwelt? Wir füllen da teilen mit niemandem! Geht jetzt! Aber Vater, diese Schlümpfe sind hungrig. Warum gibt's dir nichts zu essen? Fülli, mein Sohn, unterbrich mich nicht, wenn ich regiere. Ja, Vater. Gagi, sieh mal das viele tolle Essen da. Ich seh's. Ein schönes, großes, blaues Buffet. Wir teilen nicht. Das ist mein letztes Wort. Und jetzt geht dahin, wo ihr hergekommen seid. Mann, der ist vielleicht gefräßig. Da spricht der Fachmann. Kommt her, ihr kleinen blauen Bonbons. Ich kann es kaum erwarten, euch nach Hause zu schaffen. Aus einer Hungersnot wird ein Festmahl. Vater, sag mal, wer ist denn dieser komische Kerl dort? Ich weiß es nicht, aber er soll hier verschwinden. Kokosnüsse! Jetzt habe ich. Aua, aua, aua. Bloß weg hier, Azrael, lauf! Ich glaube, diese Außenseiter haben wir zum letzten Mal gesehen. Gib das Ding her! Haltet ihn auf! Er hat das Zauberhorn! Haltet ihn! Hey, Gagi! Gagi! Warte auf mich! Tut mir leid, Rabbit. Aber wir haben nicht die nötige Kondition für eine Verfolgungsjagd. Oh je, ohne das Zauberhorn werden wir Hunger leiden. Was sollen wir tun? Los, meine kleinen Schlümpfe. Wir müssen Gargamel das Zauberhorn wieder abnehmen. Wartet, ich komme auch mit. Du kannst nicht mitkommen. Aber ich hab was zu essen. Wie ich schon sagte, willkommen an Bord. Aber Gagi, damit können wir essen, was wir wollen und solange wir wollen. Na und? Mit meinem Plan kriege ich mehr Schlümpfe, als wir essen können. Jetzt blas da rein. Schlumpfbeeren! Reicht das, Gagi? Wenn diese hungrigen Schlümpfe Schlumpfbeeren wollen, werden sie schon riechen, wo sie hin müssen. Verschlumpft doch mal, ich rieche was Leckeres. Oh ja, du hast recht, Fabi. Toll, das riecht nach köchelnden Schlumpfbeeren. Dort, der Geruch kommt aus Gargamels Kamin. Das halte ich nicht aus. Schnell, Federchen runter, absteigen. Kommt ihr nicht, das ist eine Falle. Schlumpfbeeren. Ich brauche unbedingt Schlumpfbeeren. Torti, bleib da bloß weg. Aber ich bin so hungrig, Papa Schlumpf. Hab ich euch. Ich wusste es, dass ihr kleinen Biester diesem Geruch nicht widerstehen könnt. Es gibt nichts Besseres als Schlumpfeintopf mit frischem Gemüse. Rotznase, fang an zu blasen. Karotten.
perfekt. Sellerie, Zwiebeln. Was ist da los, Torti? Meine Freunde stecken in der Klemme. Wir müssen aus Schlumpfhausen Hilfe holen. Ist es noch sehr weit? Hab keine Angst, Fülli. Diese Tiere sind unsere Freunde. Das heißt, solange sie nicht hungrig sind. Lauf! Torti, ich schaff das nie. Du musst aber, Fülli, komm, lauf! Oh nein, jetzt sind wir im Kreis gelaufen. Und Gargamel-Schlumpfeintopf riecht, als ob er fast fertig wäre. Tja, war nett, dich kennenzulernen, Torti. Ich glaube, die riechen was Besseres als uns, Fülli. Hier entlang, Freunde, frischer Eintopf, diese Richtung. Gesottener Schlumpf in frischem Gemüse, das Beste in der kalten Jahreszeit. Das habt ihr gut gemacht. Ja, das war eine gute Idee mit den wilden Schweinen. Ich gratuliere, Gagi. So was hätten wir zum Abendessen haben können. Aber nein, der Herr wollte Eintopf. Oh, ich hasse Schlümpfe. Ich hasse Schlümpfe und Wildschweine hasse ich auch. Und jetzt für die Hasen. Blas ins Zauberhorn. Karotten. Harmonie-Schlumpf, du hast ein bisschen zu flach gepustet. Aber der Geschmack ist toll. Dass ihr das Zauberhorn mit den Waldbewohnern teilt? Mein Vater würde das nie tun. Teilen ist oberschlumpfig, nicht wahr, Papa Schlumpf? Du hast also bei diesem ganzen Abenteuer etwas gelernt. Und dann haben wir alles mit den hungrigen Tieren im Wald geteilt, Vater. Du hättest ihre glücklichen Gesichter sehen sollen. Vielleicht sollten alle Fülländer die Freuden des Teilens entdecken. Tolle Idee. Na, Harmonie, dann fangen wir gleich damit an. Schlumpfbären, bitte. Far, very far from here, some 2,000 miles away. That's where they live and work and play.